Musik Zusammen mit dem Capital Catering lässt die Tanzschule Dieter Keller für mehr als 1200 Gäste eine gut gelaunte Sommernachtsparty im Palais am Funkturm steigen. Drinnen und draußen wird hier bis spät in die Nacht getanzt. Musik Ich hätte nie gedacht, dass es so geil organisiert ist. Auch nie gedacht, dass so viele Leute hier sind. Auch so viele Leute, die ich gar nicht kenne. Ja, Atmosphäre wie immer super. Bisschen schade, dass es draußen regnet, aber wir haben ganz spontan die Anlage in den Vorraum gebracht und können deswegen dort ein bisschen weiter Party machen. Und ja, super wie immer. Musikalisch führt die Band JJ Fetzer in Friends die Gäste durch den Abend. Im großen Ballsaal, genau wie draußen auf der Terrasse, sorgt das Keller-DJ-Team für Abwechslung und eine ganz spezielle Atmosphäre. Ein besonderes Highlight ist dann der Tanzshowblock. Zunächst zeigt eine Jugendformation, was mit nur sechs Monaten Training alles möglich ist. Anschließend gibt es eine Salsa Rueda zu bestaunen, die ohne feste Choreografie, sondern nur auf zugerufene Kommandos getanzt wird. Ein weiterer Höhepunkt, die Tanzlehrershow mit den Sommerhits der vergangenen 25 Jahre. Und zum guten Ende gibt es noch Hip-Hop satt. Ja, die Shows waren alles super gut. Also alle haben funktioniert und alle haben Spaß rübergebracht und mit Energie auf der Tanzfläche gestanden. War richtig cool. Also hat Spaß gemacht zuzusehen. Und obwohl das geplante Feuerwerk dem schlechten Wetter zum Opfer fällt, war es natürlich wieder einmal eine unvergessliche Tanznacht von der Tanzschule Dieter Keller. Ja, das war es natürlich wieder einmal eine unvergessliche Tanzfläche. Ja, das war es natürlich wieder einmal eine unvergessliche Tanzfläche. Ja, das war es natürlich wieder einmal eine unvergessliche Tanzfläche. Ja, das war es natürlich wieder einmal eine unvergessliche Tanzfläche. Ja, das war es natürlich wieder einmal eine unvergessliche Tanzfläche. Ja, das war es natürlich wieder einmal eine unvergessliche Tanzfläche. Ja, das war es natürlich wieder einmal eine unvergessliche Tanzfläche.